eine Entschuldigung. Ich schulde mir eine Entschuldigung für all die Male, in denen ich mich selbst zerrissen habe. Als ich meine eigenen Bedürfnisse vernachlässigt habe, meine Ansprüche gesenkt habe, mich selbst gescholten habe und mich selbst herabgesetzt habe. Für die Selbstsabotage, die ich mir ständig selbst zufügte, und die Zeiten, in denen ich mich entschuldigte dafür, dass ich so war, wie ich war, um mich authentisch auszudrücken. Und ich schulde mir die Erlaubnis, neu anzufangen. Mir selbst zu verzeihen für die Schlachten, die ich geschlagen habe, die ich nicht zu kämpfen hatte, für all die Liebe, die ich mir selbst nicht geben konnte und für die Zeiten, in denen ich nicht erkannte, dass ich nicht gebrochen war, sondern ich war es wert, geschätzt und respektiert zu werden und schöne, tolle Dinge erleben. Und das, wie ich mich selbst behandelte, bestimmt, wie andere mich sehen würden und wie sie sich mir gegenüber verhalten. Indem ich mir selbst mit Liebe, Freundlichkeit, Vergebung und Respekt begegne, könnte ich im Gegenzug den Weg ebnen, für andere dasselbe zu tun.